Vo dene 30.000 Tag, wo du im Leben hast, wird's jeden Tag eine weniger. Das Leben geht unglaublich schnell vorbei. Wär's nicht Zeit, zum mal innehalten, bevor alles vorbei ist? Der MyLife Workshop. Genau dafür ist der MyLife Workshop, um sich mitten im Alltag Zeit zu nehmen, um sein eigenes Leben zu reflektieren. Was ist der MyLife Workshop? Es sind sechs Kursübungen, wo man mit sechs verschiedenen Tools das eigene Leben werden reflektieren. Für wer ist der MyLife Workshop? Für alle Leute, die ein eigenes Leben haben. Weil das ist der Inhalt vom MyLife Workshop. Er ist auch für alle Leute, die sich nicht danach scheuchen, in die Tiefe zu graben und sich auch hier und da zu fragen, was Gott mit dem eigenen Leben könnte zu tun haben. Wie ist der MyLife Workshop? Die sechs Tools werden in diesen sechs Übungen vertieft. Es ist kein Bibelabend, sondern es ist ein Abend, wo wir werden über das eigene Leben nachdenken. Aber dabei auch immer wieder fragen, was Gott damit könnte zu tun haben. Es ist also ein Kurs, der sehr gut geeignet ist für Leute, die gläubig sind, aber gerade so gut für Leute, die mit dem Glauben absolut nichts am Hut haben, aber trotzdem das eigene Leben wollen reflektieren und einmal schauen wollen, ob es vielleicht irgendwo einen Anknüpfungspunkt gibt, wo Gott mit ihrem Leben hat. Wir haben eine My Life Map, wo wir speziell entwickelt haben mit unserer Künstlerin, der Julia, wo wir mit dem Tool können unser Leben in eine künstlerische Form bringen und das Ganze auch festhalten. Ich möchte dich bitten, dass du dir überlegst, ob der My Life Workshop etwas für dich ist und dass du deine Antennen und deine Fühler ausstreckst, ob mit den Leuten, wo du unterwegs bist, ob du sie möchtest einladen für den My Life Workshop oder ermutigen dazu, vielleicht sogar begleiten und zusammen hinzukommen. Also gerade in der nächsten Zeit streck deine Fühler aus, für wer könnte es dran sein, und lade die Leute rundum um dich ein, aus deiner Nachbarschaft, aus deiner Familie und von deinen Kollegen. Wir haben bereits ein cooles Team zusammengestellt, wo wir alles für dich vorbereiten, und wir freuen uns sehr, wenn wir miteinander einen MyLife Workshop erleben können.